Next time, Lava Square should only be between you two. Yes, okay? sir. I promise it won't happen again. Thank you. Danke. It's okay. Abidi, sir. Bye-bye. Akala ko, mag-overnight tayo dun. Ano ginagawa mo? Sorry ko lang sa'yo to. Uy, ay, hindi na. Marami ako niyan. Sa'yo na lang yan. Sige. You're welcome. Jerk. First manners. Du går aber, die waren relativ unangenehm. Ist du fair? Aber die haben wir nicht so gewirkt, das war uns wirklich zusammen. Was war denn jetzt mit denen überhaupt? Ja, ich weiß nicht. Irgendwie haben wir die ein bisschen unangenehm gewirkt. Honey, let's go. Okay, honey. Huwag ka nang lumingon. Huwag ka nang lumingon. Excuse me.